Mein Gott, Bro, ich muss verschwinden. Ich bin gerade von der Schule heimgekommen und das war einfach vor unserer Tür gewesen. Seht ihr das? Das sind Blumen. Ich habe das schon bei ein paar Leuten gesehen, dass sie so Blumen zugeschickt haben, aber ich habe keine Ahnung, wer mir Blumen schenken könnte. Würde Can mir Blumen schicken? Der wohnt mit mir, der würde wahrscheinlich mit Blumen heimkommen. Ich habe keine Ahnung. Okay, es sind definitiv Blumen, man schmeckt es schon mal. Steht jetzt da schon drin? Hä? Das ist was nicht Prospekt. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott, Bro, ich muss verschwinden. Das ist von der Nina. Oh mein Gott, ich mache auf. Alter, das ist so fucking herzig gerade. Oh mein Gott, ja. Ich habe einfach Blumen angeschaut. Sie kommt by the way in weniger als einer Woche heim. Und sie schickt mir eine fucking Blume, während sie in Hongkong chillt. Ich kann ja gar nicht mehr. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Nein, das ist so cute. Alter, ich komme nicht auf das klar. Ich liebe sie. Ich liebe sie einfach. Ich liebe sie. Oh mein Gott.